Astern. Astern, schwälende Tage, alte Beschwörung bann, die Götter halten die Waage eine zögernde Stunde an. Noch einmal die goldenen Herden, der Himmel, das Licht, der Flor. Was brütet das alte Werden unter den sterbenden Flügeln vor? Noch einmal das Ersehnte, den Rausch der Rosen du. Der Sommer stand und lehnte und sah den Schwalben zu. Noch einmal ein Vermuten, wo längst Gewissheit wacht. Die Schwalben streifen die Fluten und trinken Fahrt und Nacht. Astern. Astern sind Herbstblumen, also erwarten wir ein Herbstgedicht und seine Auseinandersetzung mit der Vergänglichkeit. Astern, schwälende Tage. Schwälen? Das Verb kennt keiner mehr. Veraltet für schwelen klingt es auch ein bisschen nach schweren. Das kann eine Wunde und schwelen kann ein Brand. Herbsttage sind also solche, die wie ein Brand schwelen, aber auch wie eine Wunde schwären. Alte Beschwörung bann. Worte aus der Zauberei, man beschwört Geister und bannt mit Zauberei etwas, so dass es unter die eigene magische Macht gerät. Die Götter halten die Waage eine zögernde Stunde an. Also von den Herbstblumen und den Herbsttagen geht eine Beschwörung aus, die die Zeit noch einmal stillstehen lässt. Und unter diesem Bann halten die Schicksalsmächte, die Götter, mit dem Fortschreiten des Schicksals einen Moment inne. Noch einmal die goldenen Herden, der Himmel, das Licht, der Flor. Goldene Herden, der Himmel, wirklich ohne Komma. Soll man der Himmel als Genitiv Plural lesen? Das Herbstlicht und die Herbstblüten, Flor, ein veraltetes Wort dafür, wären von den Himmeln dann die goldenen Herden. Was brütet das alte Werden unter den sterbenden Flügeln vor? Das alte Werden hat sterbende Flügel? Oder ist das Werden selbst der sterbende, brütende Vogel, der mit dem Frühling sein Werk begann und es nun im Herbst endet? Wenn es nur die Flügel sind, die sterben, dann wird das alte Werden irgendwann wieder brüten und Neues hervorbringen. Aber wir sind noch bei den alten Flügeln, und diese brüten hervor, noch einmal das Ersehnte, den Rausch der Rosen du. Noch einmal den Rausch der Frühlingsgefühle im Lebensherbst, der Rosen du ist darin doppeldeutig. Entweder sagen die letzten Rosenblüten im Herbst ihr Du allgemein zum Sprecher, oder es sind Rosen, die man schenkt, um Nähe herzustellen und ein inniges Du zum Beschenkten zu sagen. Man erlebt ein letztes Mal, was man mit Jungsein verbindet, und das sicher auch in erotischer Hinsicht. Der Sommer stand und lehnte und sah den Schwalben zu. Man sieht eher den Sprecher selber, wie er sich irgendwo anlehnt, um nach oben auf den Zug der Schwalben in den Süden zu schauen, aber er hat das Gefühl, dass es der Sommer ihm gleich tut. Alles deutet auf Abschied hin. Noch einmal ein Vermuten, wo längst Gewissheit wacht. Die Gewissheit kann nur die sein, dass es aufs Ende zugeht. Das Vermuten bezieht sich dann auf die Illusion, dass das Leben noch etwas Unvorhersehbares für einen bereithält, obwohl es schon so weit fortgeschritten ist, dass eigentlich bis zum letzten Ende alles vorgezeichnet bleibt. Die Schwalben streifen die Fluten und trinken Fahrt und Nacht. Ein Bild für die fortziehenden Schwalben, die den Weg, den sie fliegen, gewissermaßen in sich aufnehmen. Nacht führt die Schwärze, die einen erwartet, vor Augen. Es ist nicht weniger als eine Anspielung auf den Tod.